Unser zweites Freigehege ist fast fertig und dann haben wir heute mal einen Grillabend gemacht und Lagerfeuer. Und gucken wir uns das mal an, sofern man das jetzt in der Nacht noch was sieht. Das wird das zweite Freigehege für unsere Häschen. Ja, man sieht es halt jetzt sehr schlecht, ne? Ich hab 4 Platz. Kann ich dich doch einsperren, schon. Hey! Es ist noch viel Arbeit, aber es geht langsam vorwärts. Langsam sieht man, dass es Garten wird. Was ist denn hier so verbrannt? Hier ist der Günther und die Güntherline. So zwei Süßen. Hier sind die Schwarzen, die sieht man nicht, die sind schon schwarz. So schwarz wie die Nacht. Hier haben wir schön Armbrot gemacht. Ist noch der Rest. Ja, aufräumen müssen wir noch. Na gut. Mein Ludwig. Ludwig, der alte Gangster-Boss von Italien. Kannst du alles essen, wenn du willst. Du kannst auch Rosinen essen. Wenn du Rosinen nicht willst, dann. Ja, immer Treffchen.